Wir befinden uns in Pillau. Im Hafen liegen zurzeit die Minensuchflottillen. Das Führerboot ist erreicht. Der Führer der Minensuchboote oder wie es in der Marinesprache abgekürzt heißt, der FDM, hat die Chefs seiner Flottillen zu einer wichtigen Besprechung zu sich rufen lassen. Seite! Lege mich an Bord. In der Stunde wieder abholen. So will der Kapitän. Abpfeifen! Seite! Groß am Boot. Danke, Royals. Abpfeifen! Herr Littler? Wie war's in Königsberg? Ganz groß. Ach, Herr Littler. Der FDM beim Ausarbeiten des Manöverplanes. Rein! Gehorsamst an Bord. Danke. Gehorsamst an Bord. Na, sind Ihre Boote wieder klar? Jawohl, Herr Kapitän. Herr Littler? Gehorsamst an Bord. Danke. Gehorsamst an Bord. Danke. Wieder rutschen Sie durch, meine Herren. Meine Herren, ich habe Sie kommen lassen, um die heutige Übung zu besprechen. Ausgangslage geben die hier vorliegenden Funksprüche, die Ihnen ja bekannt sind. Die Luftaufklärung hat feindliche Minenschiffe und Zerstörer gesichtet. Die Küstenwache bei Kraxtepellen meldet verdächtige Fahrzeuge. Ich rechne damit, dass unsere Auslaufswege mit Minen gesperrt sind. Ich beabsichtige, die erste und zweite Minensuch anzusetzen zum Freisuchen von Quadrat 70. Die dritte Minensuch soll den Weg grün nachprüfen. Die Gleitflottille macht Stichfahrt von Quadrat 60 nach Quadrat 900. Die Räumbootflottille prüft den Weg unter der Küste nach. Was beabsichtigen Sie nun im Einzelnen zu tun? Ich nehme Quadrat 56. Suchkurs Ost-West. Chef 2. Minensuch? Ich bleibe entsprechend in der Nordhälfte. 200 Meter Gerät, Fahrt 10 Seemeilen. Chef 3. Minensuch? Ich marschiere mit 150 Meter Gerät, Fahrt 10 Meilen und nehme Quadrat 57. Chef Hilfsminensuch? Ich werde besonders das Quadrat 58 aufs Korn nehmen. Gut. Chef Geleitflottille? Marschiere mit 200 Meter Gerät und 12 Meilen den befohlenen Weg. Chef 1. Räumflottille? Ich laufe mit 100 Meter Gerät dicht unter der Küste bei Brüstort und zurück. So kann ich den Verband am besten von dieser Seite her schützen. Einverstanden. Und der vielbeschäftigte Astro, noch irgendwelche Fragen? Nein, Herr Kapitän. Es ist ja alles klar. Hat noch jemand Fragen? Nein, Herr Kapitän. Dann danke ich. Gute Fahrt. Danke, Herr Mal halbe Fahrt voraus. Halbe Fahrt voraus.